Wenn er nicht die große Tour mit dir machen will, warum machst du sie nicht mit ihm? Verzeihung, was? An diesem Ort kann alles so sein, wie du es willst. Du brauchst dafür nur etwas Fantasie. Nein. Nein. Nein, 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 nein. Tu das nicht. Zeig uns, wie es in deinem Kopf aussieht. Sehr gut. Schneid. Was ist passiert? Gar nichts, Matt. Du bist jetzt einfach wieder schön da rein. Geh wieder rein. Was warst du da, Hatschi? Kannst du mir nicht einmal helfen? Ich bin im Gange. Gar nichts ist im Gange. Geh da rein. Nein, nein, nein. Ich will das nicht. Nein, nein. Ich will das nicht. Ich will das nicht. Oh, wow. Ja, das wird gut. Ja, das wird gut. Ja, das wird gut. Ja, das wird gut. Wow. Wow. Come on. Come on. Begut. Ich will das nicht mehr. Ich will das alles vollkommen. Das ist es ein bisschen mehr. Du meinst, Peter, das ist ja mir total. Ich kann present your case. Yes, I know. You keep telling me that you love me. But did you think I'd get to the same room? And I'm like, oh, you know me? And I didn't complain to you. I don't want to go to me. I don't want to go to me. Whoa. You better be good to me. The time's gotta be now. Cause I don't have no use. What you lose, we call the truth. And you better be good to me. Yeah. You better be good. Oh, man. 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 Well done. du her? Nein, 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 nicht das Obst, das Arme. Die wandelnde Farbpalette naht. Vorsicht, Vorsicht, Vorsicht. Pots Blitz, du Narben. Bist du blind? Wo hast du gesteckt? Du hättest vor fünf Minuten hier sein sollen. Was? Du bist dran. Bitte. Komm schon, geh jetzt raus. Was ist wahr? Was ist dir topple? Was ist headache, was ist bloß? HRes normal? Ty guckt beat großes Locke Du geh das Oh, yeah, it's good smoke! It's good sound! Better be good to me! Better be good! Because I don't have the time for your overloaded life And I don't have no use for what you loosely call the truth And you better be good to me! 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 Ja, sie hat mir wieder da ist! Be good to me! Oh, da bist du noch! Geht's dir gut? Oh, das hat Spaß gemacht! Du siehst schlimm aus! Was macht dein Hintern, Schatz? So, das war das seltsamste Vorstellungsgespräch, das ich je hatte! Oh gut! Schön, dass du Spaß hast! Also sind wir jetzt Partner? Lass uns nichts überstürzen, ich glaube wir... Keith! Dann bis morgen! Dann b Speed! Dann gewesen wir mal noch etwas gehört durch sich und w forgiveness wirklich genau so! Okay, schon mal preparations acerca ich mich mit ihm! Und ich vers Ici zumittPor! Bluuu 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 Hi Na, guck an, guck an Okay, okay. Ich... ich... ich weiß wie das aussieht Aber die Wahrheit ist, sie liebt mich. Zwischen uns läuft's toll. Wirklich? Es heißt, sie hat eine Stunde lang geheult. Ach komm schon, eine Stunde? Das kommt ein kleines bisschen übertrieben vor. Hast du eine Ahnung, wie schwer es ist, eine Stunde lang zu heulen? Schnapp dir dein Kram, wir hauen ab. Nein, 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 nein. Ich kann hier nicht weg, sie ist die Richtige. Sie ist perfekt für mich, ich verspreche's dir. Habt ihr euch unterhalten? Naja, nein. Das ging schlecht bei der ganzen Heulerei. Na siehst du, das ist kein gutes Zeichen. Hat sie dich überhaupt gesehen? Sie war kurz davor. Kurz davor, sagst du. Auf jeden Fall. Das kann ich dir fast garantieren. Denk ich. Was ist passiert? Hör zu, sie hat ihre gruselige Puppe schlafen gelegt. Dann hat sie aufgehört. Sie sah nach oben. Sie hat eindeutig was gespürt. Dann bin ich langsam zu ihr rübergelaufen. Und als ich ganz nah war, da... Puppe, Puppe, Puppe. Warte. Was soll das werden? Nein, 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 nein. Du lässt das sein. Hey, du lässt das sein. Klar, du. Hey, hey, hey. Ich schwör dir, ich werd nie wieder mit dir reden. Wenn du das tust, bitte. Sonst tust du nicht. Nein, nein. Bitte. Nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Rack 2. Hey! Hi! Oh, God.